If they stop the beat or it's time to leave, you know she could go one last time. 'Cause whether her place, your place, you know some way you can still feel her vibe. So, und jetzt salut zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Vlog auf meinem Kanal Balin Films. Wenn ihr vermutlich schon vorher gesehen habt, ich bin heute am Nachmittag mit dem Kilian zur Klippe gegangen und wir sind ein bisschen gegumpen und da habt ihr jetzt schon ein bisschen Edit gesehen. Ja, ich bin hier auf dem Aussichtspunkt von Lungern und danach wird es zum Abschluss noch ein richtig nice Timelapse geben. Und jetzt wollte ich noch ein Thema ansprechen. Da ich ja schon 1,5 Monate lang kein Video mehr gemacht habe, habe ich mir vorgenommen, dass ich in der nächsten Woche will Daily Vlogs zu machen. Das bedeutet, wir gehen in die Ferien und dort will ich jeden Tag ein Video rausbringen. Ihr könnt jetzt eigentlich hier oben rechts abstimmen, ob ihr das gut findet. Wollt ihr, dass ich jeden Tag ein Video rausbringe? Wollt ihr, dass ich jeden 2 Tage eins rausbringe? Oder wollt ihr, dass ich einfach wie jetzt Videos rausbringe? Das wäre jetzt auch noch so zum Sagen gewesen. Ich will auch die Aussicht hier nicht vorenthalten. Und darum gibt es jetzt einen Timelapse. 3, 2, 1, go. So, und das wäre jetzt auch schon wieder gewesen von dem Vlog. Merci vielmals fürs Zuschauen. By the way, jetzt im Moment, gerade als ich es aufgeladen habe, ist ein Livestream online. Würde mich noch freuen, wenn ihr vorbeischauen. Und jetzt noch zum Schluss möchte ich noch Danke sagen an den YouTube-Channel Storyflow. Die haben mich in einem Top 5 Schweizer YouTuber-Video erwähnt. Merci auf jeden Fall vielmals für das. Ihr könnt hier oben rechts euch auf die Beine vorbeischauen, würde mich freuen und sie, glaube ich, hoffe ich zu. Und ja, dann würde ich sagen, bis zum nächsten Vlog. Das wird dann vielleicht sogar schon ein Daily Vlog sein. Und ja, ciao zusammen.